Hallo, moin zusammen. Heute möchte ich wieder mit einem Gedicht euch in den Tag begleiten. Und wir sind nach wie vor im Vorfrühling. Ich habe ein Gedicht gefunden von Hugo von Hofmannsthal. Das ist mir begegnet, als ich vorhin meine Nase aus dem Fenster streckte und der Frühlingswind doch noch recht kühl mir in die Nase wehte. Ich habe gedacht, vielleicht passt dieses Gedicht mit den Zeilen gerade sehr. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen, seltsame Dinge in seinem Wehen. Er hat sich gewiegt, wo Weinen war, und er hat sich geschmiegt in zerrüttetes Haar. Er schüttelte nieder Akazienblüten und kühlte die Glieder, die atmend glühten. Lippen im Lachen hat er berührt, die weichen und wachen, Flure durchspürt. Er glitt durch die Flöte als schluchzender Schrei, an dämmernder Röte flog er vorbei. Er flog mit Schweigen durch flüsternde Zimmer und löschte im Neigen der Ampel Schimmer. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen. Seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Durch die glatten, kahlen Alleen treibt sein Wehen blasse Schatten und den Duft, den er gebracht, von wo er gekommen seit gestern Nacht. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag mit vielen liebevollen, schönen Erlebnissen, Erfahrungen. Passt auf euch auf, alles Gute, alles Liebe, bis bald und tschüss.